Wer von euch kennt eigentlich noch Antolin? Also das Ding, wo du so Bücherquiz musst beantworten. Ich sag euch so, wie es ist, das ist das Schlimmste in der Schule. Wir haben sogar darüber Tests gehabt. Unsere Punktzahl ist gleich eine Note gewesen. Aber auch privat habe ich Antolin müssen brauchen. Wisst ihr, was ich gemacht habe? Der schlechteste Deal mit meinen Eltern jemals. Ich bin eben so ein bisschen ein Gamer und für eine Stunde Gamen habe ich müssen ein ganzes Buch beantworten auf Antolin. Also lesen und beantworten. Hat es mehr als fünf Fehler gehabt, habe ich es müssen wiederholen. Für eine Stunde lang gamen. Aber ich sage euch trotzdem, mein Account 5000 Punkte. Ja. Ich weiss noch, irgendwie ein Fehler ist gleich minus 5 Punkte oder so. Es ist nicht einfach nur so schnell, schnellmäßig, so das Buch lesen. Ja, ich lese ein bisschen hinterste Seite und ein bisschen dort und ein bisschen dort. Bro, wenn du das Buch nicht gelesen hast, du hast die Fragen nicht können beantworten. Ja, aber ich kann mir nicht sagen, dass ich der Einzige bin, der Antolin gebraucht hat. Ein hure Vogel, der auf diesem Buch sitzt, wirklich. Boah, hab ich dich lange nicht mehr gesehen. Irgendwie bin ich auch sehr froh drum, aber schon irgendwie gute Zeiten gewesen. Wer von euch hat das auch in der Schule gehabt oder privat müssen machen bei den Eltern?